Wie schön war die Landschaft. Es war Sommer und der Weizen war gelb. Die Blumen mit ihren Farben und meine Tiere. Mein Hund, meine Katzen und die Enten. Diese Geschichte handelt von einer Ente und ihrer Jungen. Es war einmal eine Ente, die brütete ihre Eier. Eins, zwei, drei. Am Ende fünf Jungtiere. Die Küken waren sehr wild. Lauf, lauf, sagte die Mutter. Und wenn ihr etwas Grünes seht, sehr gut, dann frisst es. Den Grün ist gut für die Augen. Wie groß ist die Welt, sagen die Kinder. Aber da war noch ein Ei. Es war größer. Es zerbricht überhaupt nicht. Was ist los? Sagt die Mutter. Okay, wir machen weiter. Ich kann noch mehr ausbrüten. Am Ende zerbrach das große Ei. Wie hässlich bist du, sagen die anderen Küken. Lass er in Ruhe, sagt die Mutter. Er macht gar nichts. Ja, aber Mama, er ist so groß und komisch. Die Zeit verging und das hässliche Entlein fühlte sich sehr schlecht und alleine in der Familie. Er versteckte sich, wenn er konnte. Eines Tages war er sehr traurig. Er war in der Nähe eines Sees und alleine ohne seine Familie. Er weinte. Es war ein Fluss von Tränen in seinen Augen. Der Mond war voll und die Sterne waren sehr klar. Das hässliche Entlein sah in der Ferne eine Ente an. Was ist denn das? Fragte das hässliche Entlein den Himmel. Das Mondlicht wurde stärker und machte das Wasser zum einen Spiegel. Das hässliche Entlein blickte über den See. Was? Ich sehe eine Schwanenfamilie. Sie sind sehr hübsch, dachte das hässliche Entlein. Er sah wieder auf das Wasser. Das Wasser war wie ein Spiegel. Ja. Wie komisch. Ich schaue auf das Wasser und sehe einen Schwan. Du. Ja, du. Ist auch